Findest du auch, dass der Einstieg in die Welt der Handpans mit vielen Fachbegriffen und neuen Wörtern, die du noch nicht kanntest, erschwert wird? Dann bist du hier genau richtig. Hallo und herzlich willkommen beim Handpan-Portal. Ich bin Milan und in diesem Video erkläre ich dir jetzt die wichtigsten Fachbegriffe, die dir bei deiner Reise durch die Handpan-Welt helfen werden. Wenn du dich auch für weitere Themen rund um Handpans interessierst, dann abonniere am besten jetzt gleich diesen Kanal. Eine kurze Info vorab. Ich habe die Begriffe alphabetisch geordnet. Du findest unten in der Videobeschreibung Sprungmarken, mit denen du zu den einzelnen Begriffen springen kannst, die dich interessieren. Und solltest du noch einen Begriff haben, der nicht in meinem Handpan-Lexikon vorkommt, dann ab damit in die Kommentare. Aber nun fangen wir mal an. Der erste Begriff ist Akkord. Ein Akkord ist eine Kombination aus mindestens 3 gleichzeitig gespielten Noten. Die bekanntesten Arten von Akkorden sind Moll- und Dur-Akkorde. Der Grundton gibt dabei den Namen des Akkords vor und die anderen Töne bestimmen, ob es sich um einen Moll- oder einen Dur-Akkord handelt. Dazu kurz ein Beispiel. Die Tonfolge C-E-G ist der C-Dur-Akkord. Die Tonfolge C-S-G ist der C-Moll-Akkord. Beim Handpan-Spielen erzeugst du die Akkorde, indem du die Tonfelder, die den gewünschten Akkord bilden, gleichzeitig anschlägst. Arpeggio. Ein Arpeggio ist eine Abfolge der Töne eines Akkords, die nacheinander und nicht gleichzeitig gespielt werden. Bei Arpeggios oder auch Arpeggien ist es egal, ob du die Töne in aufsteigender oder absteigender Reihenfolge spielst. Beim Handpan-Spielen sind Arpeggios sehr beliebt. Dabei werden einfach die einzelnen Töne eines Akkords immer wieder hintereinander gespielt. Wenn du dir 3 zueinander passende Akkorde auf deiner Handpan suchst, diese in Arpeggios aufbrichst und nacheinander spielst, hast du schon deinen ersten eigenen Song komponiert. Bottom Notes. Bottom Notes sind Tonfelder, die sich auf der Unterseite einer Handpan befinden. Sie erweitern die spielerischen Möglichkeiten auf dem Instrument. Da sie aber schwerer zu erreichen und zu spielen sind als herkömmliche Tonfelder auf der Oberseite, sind Handpans mit Bottom Notes eher für Fortgeschrittene geeignet. Busking. Das Wort Busking kommt aus dem Englischen. Das Verb to busk bedeutet, Straßenmusik zu machen. Wenn also in der Handpan-Szene vom Busking gesprochen wird, ist gemeint, dass jemand auf der Straße Handpan spielt. Chor, auch Klangring. Der Chor einer Handpan ist der ringförmige Bereich des Instruments, in dem die einzelnen Klangfelder um das zentrale Tonfeld herum angeordnet sind. Chromatische Tonleiter. Eine chromatische Tonleiter ist mehr oder weniger die ganzheitliche Tonleiter, die alle 12 Töne umfasst. Es werden also einfach alle Töne, die es zum Beispiel auf einem Klavier gibt, von einem ausgehenden Ton jeweils in Halbtonschritten gespielt, bis du den Ausgangston eine Oktave höher erreichst. Die meisten westlichen Instrumente sind so konzipiert, dass sie die gesamte Tonleiter abdecken können. Handpans sind jedoch anders konstruiert. Auf ihnen stehen nicht alle 12 Töne einer chromatischen Tonleiter, sondern nur eine Auswahl davon zur Verfügung. Das nennt man dann eine diatonische Tonleiter. Crosstalk. Crosstalk entsteht, wenn das Anspielen eines Tonfelds auf der Handpan dazu führt, dass ein anderes Tonfeld auch erklingt. Das kann teilweise gut klingen, kann aber auch zu ungewünschtem Klangverhalten führen. Mehr zu diesem Thema findest du in unserem Ratgeber zur Handpan-Qualität, der unten in der Videobeschreibung verlinkt ist. Cupola. Der Begriff Cupola ist ein selten genutztes Synonym für Handpans. Diese Bezeichnung wurde so in den 2010er Jahren von der Handpan-Gemeinde aufgegriffen. Sie hat sich aber seitdem nicht durchgesetzt und wird nur von wenigen Menschen verwendet. Diatonische Tonleiter. Eine diatonische Tonleiter ist eine Teilmenge der chromatischen Tonleiter. Sie besteht aus 7 Tönen und setzt sich aus 5 Ganztonschritten und 2 Halbtonschritten zusammen. Dimpel. Die Dimpel sind die Bereiche in der Mitte eines jeden Tonfelds im Chor. Sie sind meistens vertieft.
Seltener sind sie hervorgehoben. Dann spricht man aber auch eher von Domes. Ding. Das Ding ist die in der Mitte der Handpan befindliche Kuppel. Seltener ist es eine Vertiefung. Es ist das zentrale Tonfeld der Handpan. Das Ding ist meistens der tiefste Ton auf dem Instrument und ist von der Schulter umgeben. Double-Sider. Double-sided ist Englisch und bedeutet so viel wie beidseitig. Ein Double-sider ist also eine Handpan, die aus 2 Oberschalen mit Klangfeldern besteht und demnach keine Unterschale mit Gu-Öffnung besitzt. Durtonleiter. Eine Durtonleiter besteht aus 7 Tönen. Dabei ist es egal, mit welchem Ton sie beginnt. Sie unterscheidet sich von einer Molltonleiter in der Reihenfolge der Ganz- und Halbtonschritte. Eine Handpan, die auf eine Durtonleiter gestimmt ist, wird oft als fröhlich, aufmunternd und hell im Klang wahrgenommen. Dynamik bzw. dynamischer Bereich. Der Begriff Dynamik bezieht sich auf das gesamte Lautstärkespektrum vom leisesten bis zum lautesten Ton. Die Dynamik ändert sich oft während eines Liedes, um ihm Spannung und Bewegung zu verleihen. Stell dir vor, bei einem Song wäre jedes Geräusch, egal ob Instrument oder Gesang, gleich laut. Das wäre doch total langweilig. In der klassischen Notenlehre werden Begriffe wie Piano und Forte zur Angabe der Lautstärke verwendet. Da beim Handpan-Spielen aber keine Noten verwendet werden, kannst du die Dynamik so einsetzen, wie es dir gefällt. Edelstahl. Edelstahl oder auch rostfreier Stahl ist eines der verwendeten Metalle für den Bau von Handpans. Er wird gerne wegen seiner Widerstandsfähigkeit gegen Rost und Witterungseinflüsse genutzt. Im Klang unterscheidet er sich von nitriertem Stahl. Der Sound ist klarer und das Sustain länger. Flat bzw. B. Im englischen Notensystem werden Noten als Flat bezeichnet, wenn sie einen Halbton tiefer sind als ihr Grundton. Auf Englisch würde man mit D-Flat oder D-B die Note einen Halbtonschritt unter dem D bezeichnen. Auf Deutsch würde man dazu Des sagen. Gerade die Notation mit dem B hinter dem Notenbuchstaben findest du oft in der Beschreibung einer Handpan-Tonleiter im Englischen. Gathering. Gathering ist ein englisches Wort und kann mit Versammlung oder auch einfach Treffen übersetzt werden. Ein Handpan Gathering ist also eine Versammlung von Handpan spielenden und herstellenden Personen und allen anderen am Thema interessierten Menschen. Gu. Auf der Unterseite der Handpan befindet sich eine nach innen gewölbte, etwa Handflächen große Resonanzöffnung. Diese Öffnung wird auch als Gu bezeichnet. Sie hat einen nach innen gezogenen Hals, der meistens noch einmal umgeschlagen wird, damit keine scharfen Kanten entstehen und man eine Handpan an der Öffnung gut greifen kann. Das Wort Gu steht lautmalerisch für den tiefen, dumpfhauchigen Klang der Helmholtz-Resonanz. Diesen Klang kann man durch verschiedene Techniken hervorrufen. Zum Beispiel schlägt man leicht gedämpft das Ding bzw. die Schulter an oder auch mit der flachen Hand auf einen Teil der Gu-Öffnung. Außerdem wird die Öffnung auch beim Stimmen verwendet, um von innen Anpassungen an den Tonfeldern vorzunehmen. Hung und Hung Drum. Das Hung wird von vielen Menschen als Vorläufer der Handpan-Instrumente bezeichnet. Der Begriff wird von der Firma Panart als Markenbegriff verwendet, ist geschützt und bezeichnet daher ausschließlich ein Instrument von Panart. Aufgrund der Ähnlichkeit zu einer Trommel, auf Englisch Drum, hat sich im Englischen auch die Zusammensetzung Hung Drum entwickelt. Doch der Vergleich ihres Instrumentes mit einer Trommel hat Panart noch nie gefallen. Daher lehnen sie diesen Begriff ab und er hat sich in der Handpan-Szene auch nicht durchgesetzt. Er wird eher nur noch von Unerfahrenen bei der ersten Suche nach dem Instrument benutzt und durch den Oberbegriff Handpan ersetzt, sobald sie sich ein bisschen informiert haben. Helmholtz-Resonanz. Eine Helmholtz-Resonanz, auch bekannt als Windgeräusch, ist ein Phänomen, das durch die Resonanz von Luft in einem geschlossenen Hohlraum entsteht. Wenn du schon mal Luft über eine offene Flasche geblasen und so ein Pfeifgeräusch erzeugt hast, war das eine Helmholtz-Resonanz. Auch mit einer Handpan kannst du solche Geräusche machen. Dazu klopfst bzw. schlägst du mit der flachen Hand auf eine bestimmte Weise auf die Resonanzöffnung auf der Unterseite der Handpan. Idiophon. Handpans und auch Tongue Drums, also Zungentrommeln, sind Idiophone. Das sind Musikinstrumente, bei denen der Klang durch die Schwingung und Vibration des Instrumentenkörpers selbst erzeugt wird. Bei anderen Instrumentenklassen wird der Klang zum Beispiel durch eine Membran,
eine Saite oder durch das Hineinblasen erzeugt. Impedanz. Die Impedanz, auch bekannt als Phasenverschiebung oder Phasenauslöschung, ist eines der Probleme, die aufgrund der einzigartigen Konstruktion einer Handpan auftreten können. Eine Phasenauslöschung tritt dann auf, wenn sich zwei Schallwellenlängen so überschneiden, dass sie sich gegenseitig auslöschen. Die gespielte Note erklingt dann gedämpft oder dissonant. Isolation. Als Handpan-Begriff bezieht sich die Isolation auf die Isolierung eines Tons gegen Schwingungen, die durch das Anschlagen anderer Tonfelder entstehen. Ein Tonfeld, das nicht ausreichend isoliert ist, wird im Positiven gesprochen sympathisch aktiviert oder kann im Negativen unerwünschten Crosstalk erzeugen. Klangskulptur. Das Wort Klangskulptur taucht in der Handpan-Szene immer mal wieder auf. Es soll betonen, dass es sich bei den Instrumenten um eine Skulptur bzw. ein Kunstwerk und weniger um ein Musikinstrument handelt. Klopfen. Um mit einer Handpan Töne zu erzeugen, gibt es viele Möglichkeiten. Eine davon ist Klopfen. Dabei klopfst du mit deinen Fingerknöcheln auf die Handpan, wie bei einer Tür. Aber sei vorsichtig, wenn du auf die empfindlichen Tonfelder klopfst. Dieses Klopfen erzeugt einen härteren, perkussiveren Klang. Metronom. Ein Metronom ist ein Gerät oder eine App, welches durch akustische Signale in gleichmäßigen Intervallen ein konstantes Tempo und einen Rhythmus vorgibt. Durch die Vorgabe des Takts hilft dir das Metronom beim Handpan-Lernen. Warum du häufiger mit einem Metronom üben solltest, erkläre ich dir in diesem Video. Molltonleiter. Eine Molltonleiter besteht ebenso wie eine Durtonleiter aus 7 Tönen. Dabei ist es egal, mit welchem Ton sie beginnt. Sie unterscheidet sich von einer Durtonleiter in der Reihenfolge der Ganz- und Halbtonschritte. Eine Handpan, die auf einem Molltonleiter gestimmt ist, wird oft als mystisch und geheimnisvoll im Klang wahrgenommen. Mutanten-Handpan. Als Mutanten-Handpans werden Instrumente bezeichnet, die mehr Klangfelder haben, als in den Chor hineinpassen. Das sind dann meistens mehr als 10 Klangfelder. Die Tonfelder werden daher etwas anders angeordnet als üblich. Dann sehen die Handpans aus wie Mutanten. Nitrierter Stahl. Nitrierter Stahl ist neben Edelstahl einer der am häufigsten verwendeten Stahlsorten für den Bau von Handpans. Handpans aus nitriertem Stahl wurden mit Stickstoff behandelt, um die Korrosionsbeständigkeit und die Formbeständigkeit der Instrumente zu erhöhen. Ihr Klang wird als sehr warm und keramisch bezeichnet und das Sustain ist geringer als bei Handpans aus Edelstahl. Oberseite, Oberschale oder Topshell. Die Oberschale ist die obere Hälfte der Handpan. Bei den meisten Handpans befinden sich alle Tonfelder in der oberen Hälfte mit dem Ding und der Schulter. Obertöne. Obertöne, englisch Harmonics oder Overtones, sind Bestandteile von fast jedem musikalischen Ton, der instrumental oder vokal erzeugt wurde. Wenn also mit einem Instrument ein Ton gespielt wird, erklingen neben dem Grundton unzählige weitere Töne. Das heißt wiederum, dass wir nicht einen einzelnen Ton hören, wenn wir zum Beispiel die Taste eines Klaviers anschlagen, sondern eine Verschmelzung von vielen verschiedenen Tönen. Da diese Töne alle oberhalb des Grundtons liegen, werden sie Obertöne genannt. In den Klangfeldern von qualitativen Handpans sind neben dem Grundton 2 Obertöne eingestimmt. Hierbei handelt es sich um die Oktave zum Grundton und die Quinte zu dieser Oktave. Die Obertöne eines Klangfelds kannst du mit einer bestimmten Technik auch isoliert erklingen lassen. Pantam oder Pantam. In den frühen 2000er Jahren entstand Pantam als Wortschöpfung aus Steel Pan und Ghatam. 2 Instrumente, die bei der Erfindung der Handpan eine wichtige Rolle gespielt haben. Andere Quellen sprechen davon, dass es sich bei diesem Wort um eine Kombination aus Pan und Tam-Tam, einem malaiischen Wort für eine bestimmte Art von Gong, handelt. Obwohl einige in der Handpan-Szene den Begriff noch nutzen, konnte sich Pantam nicht als allgemeiner Begriff für alle Handpans durchsetzen. Rand. Der Rand der Handpan ist ein nicht resonanter Teil des Instruments. Das heißt, er erzeugt keine musikalischen Töne, wenn er angeschlagen wird. Sein Hauptzweck besteht darin, die beiden Hälften der Handpan zusammenzuhalten.
Manchmal ist der Rand mit einer Gummi- oder Seilverstärkung eingefasst. Außerdem gibt es Handpan-Bänder, mit denen du den Rand deiner Handpan schmücken kannst. Schulter und Schultertöne. Die Schulter ist die Fläche, die das zentrale Tonfeld oben in der Mitte des Instruments umgibt. Die Randbereiche der anderen Tonfelder werden auch gelegentlich als Schultern bezeichnet. Mit dem Schulterbereich kannst du Schultertöne erzeugen. Dabei schlägst du entweder in den Schulterbereich oder auf den Rand der Schulter. Bei hochqualitativen Handpans sind die Schultertöne passend zum Rest der Handpan gestimmt. Sharp oder Raute. Im englischen Notensystem werden Noten als Sharp bezeichnet, wenn sie einen Halbton höher sind als ihr Grundton. Auf Englisch würde man mit D-Sharp oder D-Raute die Note einen Halbtonschritt über dem D bezeichnen. Auf Deutsch würde man dazu Dis sagen. Gerade die Notation mit der Raute hinter dem Notenbuchstaben findest du oft in der Beschreibung einer Handpan-Skala. Singing the Ding. Singing the Ding ist eine spezielle Methode, um mit einer Handpan einen Klang zu erzeugen. Anstatt zu klopfen oder zu schlagen, reibst du mit der flachen Hand das zentrale Tonfeld. Die Technik ist nicht ganz leicht und nicht mit allen Handpans möglich. Am besten schaust du dir dazu ein Video an, wenn du sie kennenlernen möchtest. Skala, Stimmung und Tonleiter. Da Handpans keine chromatischen Instrumente sind, haben sie nicht alle Töne einer Tonleiter. Eine Handpan-Skala ist die Auswahl von Noten aus einer bestimmten Tonleiter, die auf einer Handpan zur Verfügung stehen. Neben Handpan-Skala werden auch Begriffe wie Handpan-Tonleiter oder Handpan-Stimmung synonym verwendet. Im Englischen sagt man dazu übrigens Handpan-Scale. Slap. Ein Slap ist ein leichteres Anschlagen der Handpan außerhalb der Tonfelder. Das erzeugt einen weichen perkussiven Klang. Beim Slappen werden im Vergleich zum Klopfen die weicheren Bereiche der Hand eingesetzt, insbesondere die Fingerspitzen. Der Klang eines Slaps kann einen tollen Akzent in deinem Lied setzen, aber auch dabei helfen, den Takt zu halten, indem man leicht im Takt mitschlägt. Space Drum. Die Space Drum ist ein Markenname für ein der Handpan sehr ähnliches Instrument, das von der Firma Metal Sounds entwickelt wurde. Obwohl Space Drum ein Markenname ist, wird er fälschlicherweise manchmal als Oberbegriff für alle Handpans verwendet. Stabilität. In der Handpan-Terminologie bezieht sich die Stabilität auf die Fähigkeit eines Tonfelds in Form und somit in Stimmung zu bleiben. Je instabiler ein Tonfeld ist, desto wahrscheinlicher ist es, dass es seine Form und damit die Stimmung verliert. Sustain. Der Begriff Sustain kommt aus dem Englischen und heißt so viel wie aufrechterhalten. Damit ist in der Musik der Ausklingvorgang eines Tons gemeint, nachdem er angespielt wurde. Kurz gesagt, wie lange klingt die Handpan nach, wenn ein Tonfeld angeschlagen wurde? Sympathische Aktivierung. Von gegenseitiger Aktivierung spricht man, wenn ein Tonfeld nach dem Anschlagen ein anderes Tonfeld auf der Handpan aktiviert, also zum Schwingen bringt und einen Ton erzeugt. Wenn diese gegenseitige Aktivierung gut klingt und gewünscht ist, nennt man sie sympathische Aktivierung. Tack. Der Tack ist eine lautmalerische Bezeichnung für das spezifische Geräusch, das durch das Klopfen bzw. Slappen in den Zwischenraum der Handpan entsteht. Timbre oder Klangfarbe. Das Wort Timbre bezeichnet die Klangfarbe eines Tons. Damit ist gemeint, ob ein Ton zum Beispiel metallisch und blechern oder voluminös und weich klingt. Bei Handpans ist besonders wichtig, dass die verschiedenen Tonfelder ein ähnliches Timbre haben, damit nicht ein Tonfeld auf unnatürliche Weise beim Spielen heraussticht. Tonfeld oder Klangfeld. Die Tonfelder, Noten oder auch Klangfelder sind die gestimmten Flächen der Handpan, die beim Anschlagen die Töne erzeugen. Unterseite, Unterschale und Bottomshell. Die Unterseite der Handpan ist in der Regel gleichmäßig gerundet und ohne Tonfelder. Hier befindet sich die Resonanzöffnung, aus dem der Ton herauskommt. Bei einigen Modellen gibt es sogenannte Bottom Notes auf der Unterseite. Zwischenraum. Der Zwischenraum ist der Bereich zwischen den Klangfeldern, der Schulter und der Resonanzöffnung.
Er ist nicht auf eine bestimmte Note gestimmt. Während die Tonfelder gestimmt sind, kannst du die Zwischenräume nutzen, um perkussive Klänge zu erzeugen. Du kennst jetzt viele neue Begriffe aus der Handpan-Welt und ich hoffe, dass ich dir mit meiner Erklärung zu mehr Verständnis der Thematik helfen konnte. Wenn dir das Video gefallen hat, zeig mir das gerne mit einem Like. Solltest du noch weitere Begriffe haben, für die du eine Erklärung suchst, dann schreib sie mir in die Kommentare. Tschüss und viel Spaß beim Einstieg in die Handpan-Welt.